Grüezi wohl miteinander. Heute aus dem Büro von der Spezialseelsorge. In der kommenden Zeit feiern wir zwei Feste, zwei grosse Feste, nämlich Christi Himmelfahrt und Pfingsten. Das sind Feste, die man in der heutigen Zeit nicht mehr so richtig versteht, oder zumindest viele Leute haben Mühe damit. Denn was bedeutet das? Christi Himmelfahrt. Jesus ist auferstanden, erscheint den Jüngern und jetzt steigt er nochmal in den Himmel auf. Und dann sendet er den Heiligen Geist. Wie das physikalisch funktioniert oder was das genau bedeutet, weiß ich nicht zu sagen. Aber ich glaube, das will uns vor allem verdeutlichen, dass wir Menschen noch aus viel mehr bestehen als nur aus unserem Körper. Jesus wird im Himmel aufgenommen. Sein Leib und sein Wesen wird zu Gott aufgenommen, in eine andere Dimension. Es ist ein grosses Hoffnungszeichen, dass wir als Menschen auch nach dem Tod weiterleben. Und er sendet uns den Heiligen Geist am Pfingsten. Auch da wieder ein Zeichen, dass es eine Welt gibt, die viel grösser ist als das, was wir mit unseren Sinnen sehen. Der Heilige Geist ist etwas, das uns im Leben Kraft spenden kann, ein Beistand, der uns trösten kann, wenn wir uns dem immer wieder öffnen. Ich lade Sie ein, jetzt in dieser Zeit auf Pfingsten hin, zu dem Heiligen Geist zu beten, sich zu öffnen für die Dimension vom Geist, dass er uns Kraft geben kann, Hoffnung geben, Stärke, Weisheit, Einsicht, Erkenntnis und schließlich auch Gottesfurcht und Frömmigkeit, dass wir uns immer wieder für die Dimension von Gott in unserem Alltag öffnen. Ich wünsche Ihnen allen schöne Feste.